Hallo zusammen, ihr Lieben, und willkommen zum Wochenorakel für die neue Woche. Wir gucken uns die kollektiven Themen an. Bleib bitte am Schluss noch dran, wenn du eine Auswahlmöglichkeit möchtest für eine persönliche Botschaft. Die klebe ich euch hinten dran an das Hauptvideo. Ja, vielen Dank, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Ihr dürft heute auch wieder kommentieren. Ich wiederhole es nochmal. Einigen ist es, glaube ich, rausgegangen. Kommentieren geht bei mir freitags auf dem Wochenorakel oder unter dem Wochenorakel und samstags auf dem Tageskanal Orakel. Ansonsten habe ich die Kommentare jetzt mal eine Weile deaktiviert und es ist so auch viel ruhiger für mich. Okay, dann gucken wir mal, was die neue Woche bringt. Ich habe diese Woche nur ein kleines Angebot, das habt ihr euch gewünscht. Und zwar könnt ihr, ich muss das aber leider begrenzen, ne? 5-mal das große Blatt haben für 50 €. Denkt bitte daran, viele sind ja nicht das erste Mal dabei. Ich brauche immer die gleichen Infos, ja? Wenn ihr mir die gleich mitgibt, das ist immer der Familienstand. Arbeitet ihr, wenn ja, was? Der Beziehungsstatus, habe ich schon gesagt. Habt ihr Kinder oder nicht? Habt ihr noch Eltern? Diese Sachen muss ich wissen, wegen den Personen. Und falls ihr spezielle Fragen habt, das auch gleich dazu schreiben, sonst gibt es immer ein ewiges Hinterher. Rum und rum Gefrage, ne? 5-mal könnt ihr das haben, das heißt, die ersten 5. Danach ist Schluss. Ich begrenze es auch nicht. Ich denke, es wird ziemlich schnell sein. Und ihr könnt 5-mal ein keltisches Kreuz haben. Also, entweder großes Blatt 50 €, keltisches Kreuz 25 €. Beides 5-mal. Wenn es weg ist, ist es weg. Ich sage euch dann über meinen WhatsApp-Status Bescheid. So, jetzt warte ich, bis die erste Karte fällt. Ja, es wird wohl eine richtungsweisende Woche. Es geht um Entscheidungen. Oh, und schöne Entscheidungen. Hier kommt uns was auf den Weg, das wie ein Geschenk dient, das wir mit großer Kraft vorantreiben können. Es hat so eine kreative Energie. Es können auch mehrere Möglichkeiten sein, die wirklich für Veränderung, Wachstum und Expansion sorgen, ne? Möglicherweise kommt ja auch so ein Ausweg auf dich zu oder etwas, was entschieden werden musste aus der Vergangenheit, findet jetzt sein Ja, sein Go, seine gute Energie. Hier ist wirklich die Geschenksenergie relativ hoch, denn die liegt auch noch im Haus des Klee drin, können also mehrere Sachen sein. Dann haben wir die Veränderungen, die hier liegen, noch zusammen mit der Sonne. Die Sonne legt sich hier ins Haus des Hauses, also es betrifft unser ganzes Umfeld, vielleicht auch unsere Familie. Gut, auch für Dinge im häuslichen Bereich, Mietverträge und so weiter. Ja, und hier sieht man einfach, dass es so schicksalshafte Richtungswechsel sind. Also man lässt etwas hinter sich, man nutzt die Energie der Sonne, die hängt uns hier im Rücken und wir selber liegen im Haus des Lebens drin. Ne? Wir können hier auf verschiedene Bereiche, die unsere Wurzel mitbringt, also eigentlich auf alle Lebensbereiche gucken und auch in allen Lebensbereichen hier Wandlung und Chancen und Möglichkeiten nutzen. Hier wird sich plötzlich sehr, sehr viel aufklären. Es kommt etwas plötzlich in Fahrt, ja. Und das wird so eine Bewegung sein, die wird uns ein bisschen vor die Füße geschmissen. Das ist nichts, was wir aktiv tun oder so, ne? Ja, das ist ja schon wirklich der Wahnsinn, was hier liegt. Wir haben das Haus
die Häuslichkeit, die Umgebung im Haus der Blumen drin. Wir haben drüber die Chancen, die Möglichkeiten, die Optionen, die Geschenke. Also es betrifft wirklich unser komplettes Umfeld, vor allem den häuslichen Bereich. Ne? Hier sieht man eine Möglichkeit, zum Beispiel, möchtest du umziehen, es hat sich lange nichts getan, es wandelt sich hier in deine Richtung. Auch so, dass du es dir gut leisten kannst oder dass es ein schönes Angebot ist. Es kann einzig und allein nur sein, dass du dich dazu schnell entscheiden darfst. Also, dass es vom Tempo her ein bisschen schneller geht. Eine Woche, in der wir hier sehr intuitiv unterwegs sind, in der wir auch vielleicht vorausahnen. Die Abendstunden werden angezeigt als Punkt, wo wir vielleicht über unsere Sachen nachdenken, was so ein Neustart benötigt oder vielleicht auch ein Auffrischen. Der ein oder andere neigt vielleicht dazu, nicht ganz so gut zu schlafen. Aber es ist ja auch eine gute Gelegenheit, mit so einem Lebensthema abzuschließen, das immer wieder für Unruhe sorgt oder für ja, Momente, in denen man so ins Kontrollieren fällt, weil man vielleicht mit der Zeit ein Problem hat. Also etwas dauert schon lange oder man verliert langsam die Nerven, sowas alles. Ne? So, lasst uns weiter gucken. Ja, es ist die Zeit, hier einen großen Schatten zu verabschieden, wieder weiterzukommen, etwas in die Veränderung zu bringen, was uns vielleicht auch sehr lang beschäftigt hat oder sehr lang schlaflose Nächte beschert hat. Und auch hier habe ich wieder den Hinweis, es wird von außen angeregt, ne? Es wird von außen beendet. Irgendeine Situation dreht und wendet sich, vielleicht auch auf eine Art, die wir hier nicht beeinflussen können, die aber einiges ins Rollen bringt. Es scheint hier die nächste Woche so ein bisschen unser eigener Weg zu sein. Ne? Es geht hier nicht so sehr um die Liebe, sondern es geht um uns, um unser Leben. Es kann auch sein, dass wir hier, wie soll ich das ausdrücken, etwas, was uns lange am Herzen genagt hat, nochmal wahrnehmen oder auch feststellen, am Ende bist du doch allein mit deinen Entscheidungen. Und das, was hier oben liegt, das spielt uns als Person in die Karte. Das hat jetzt mal nichts mit Partnerschaften zu tun, sondern es geht darum, dass wir unsere Umgebung, unser Umfeld harmonisch gestalten für irgendetwas, was immer wieder kommt, was nervend ist, was aufregend ist, hier das Schwert niederlegt. Wir haben hier auch das Karma-Kreuz in der Korrespondenz zu der Familienkarte oder zu einem Kampf, den man aufgenommen hat, wo man jetzt merkt, okay, hier kommt etwas auf den Weg. Die Veränderungen, die hier kommen, die sind super. Die sind hier umgeben von Stabilität, Verbindlichkeit, Sonne und Blumen. Allerdings sehe ich sie auch, dass es ein bisschen so mit, dass wir ein bisschen Nerven brauchen, ne? Dass wir leicht gestresst sein können. Ja, das ist jetzt hier sehr schön, denn hier unten haben wir das Haus des Gegenübers, da liegt das Gegenüber auch drin. Ich habe das hier so ein bisschen gedankenlastig und wenn ihr jetzt anguckt, ne, in den Korrespondenzen geht jeder hier so ein bisschen seinen Weg. Jeder guckt auf seine Themen drauf, jeder beendet seine eigenen Schatten oder integriert sie. Und es geht hier um, ich nenne es mal Entstrickung. Wenn du hier so ein Wollknäuel hättest und du möchtest etwas stricken und du hast hier lauter Knoten drin. Ne? Und bevor du diesen Knäuel benutzen kannst, musst du erst alle Knoten aufmachen. Und hier geht es darum, dass
gerade auf den verstrickten Situationen, die speziell in unserem Haus liegen, langsames Entmüllen und Entwirren kommt, auch auf der emotionalen Ebene. Da wird irgendein, ja, ich sag mal, eine traumatische Situation, ein Schockmoment, irgendetwas, was uns mal wirklich tief getroffen hat, verarbeitet. Die Energie ist so genesend irgendwie, ne? Stabilisierend, genesend. Es kann ja auch sein, dass wir mit einem Mutterthema abschließen können. Das ist hier sehr speziell. Kann auch beide betreffen. Es kann auch hier um die Emotion Unabhängigkeit gehen in Beziehungen oder ja, so frei und unabhängig wie möglich zu sein. Ich habe hier die Geldkarte, die legt sich ins Hause der Familien rein. Es kann also wieder mal um Geld von allen gehen oder aber auch um Geld, das man hier über die Arbeit zieht, möglicherweise über die Selbstständigkeit oder Ämter und Behörden, wo sich hier was auflöst auf einem kurzen Weg wie ein Geschenk und es nimmt etwas eine andere Fahrt auf, ne? Ganz deutlich wird hier nochmal auch zum Ende dieser emotionale Konflikt angesprochen. Der liegt hier im Hause des Mondes drin. Der Mond liegt nah an unserem Lebensbereich. Das sind alles ganz tiefe Sachen. Das ist wirklich eine uralte Wunde oder ja, etwas, was dich ganz, ganz lange schon begleitet, verfolgt. Möglicherweise ist es auch etwas, was aus dem Punkt kommt, mein genetisches Erbe oder das Erbe meiner Familie. Ich sehe hier ganz tolle Karten im Bereich des Berufes. Hier kann man auf dem kurzen Wege etwas in die Klarheit bringen, etwas, was man vielleicht auch erst erkannt oder gelernt hat. Hier liegen die guten Nachrichten, die Aufträge, die Sicherheit bringen, eine Veränderung im beruflichen Bereich zur Expansion hin. Und hier habe ich sehr viel das Buch mit um den Beruf, ne? Also es kann um alles gehen, was mit Lernen, Wissen, Bücher an sich zu tun hat. Vielleicht auch ein Hinweis, guck genau auf deine Buchhaltung. Viele Korrespondenzen, viele Kontakte, viele Nachrichten, die auch wieder neues Wissen ermöglichen. Und im Haus des Berufes haben wir hier die Klarheit da, wo es vorher Stagnation oder Hindernisse gab. Auch die finanzielle Klarheit. Hier kann bei den Finanzen ein Elternthema mitspielen, ein Ämterthema oder auch, sagen wir mal so, irgendwie Personen, die dir was gönnen oder die dich unterstützen, weil sie es können, ja. Ja, liegt hier sehr schön, auf jeden Fall. Die Spiritualität, das spirituelle Wachstum liegt hier wahnsinnig hoch. Ich habe hier tatsächlich Sonne, Mond, Sterne, alles in der Reihe. Und es wird sich auf den Bereichen abzeichnen, bei denen wir schon viel Arbeit investiert haben, schon viel dazu gelernt haben. Aber ihr wisst ja, auf das, was wir gucken, mit Dankbarkeit, das vermehrt sich. Und genauso sieht es aus. Also hier können ganz große Erfahrungen gemacht werden. Das Thema Freundschaft könnte auf uns zurollen. Ja? Inwieweit sind die Leute, die mich tragen, loyal oder ehrlich? Oder wo ist Authentizität in deiner Verbindung wichtig? Und wir haben hier als Kraft hier für uns alle noch den Vogel. Und da geht es um unser Seelenfeuer. Und es hätte ja nicht anders sein können, weil wir hier ja auch große seelische Entwicklung dabei haben. Spirituelles Aufwachen, Erwachen, Erblühen. Der Vogel sagt uns hier auch, dass wir uns begleitet fühlen sollen, ne? Dass wir uns beschützt fühlen sollen auf all unseren Wegen.
Und es ist ein Zeichen dafür, dass wir erreicht werden wollen, dass eine Botschaft auf uns wartet, aber dass vielleicht unser Leben, unsere Gedanken sehr vollgestopft sind und wir wieder mehr Verbindung oder Anbindung nach oben brauchen. Die kriegen wir nächste Woche auf alle Fälle. Und so können wir auch wieder aufnehmen, empfangen, hören, zuhören. Es kann ja auch damit verbunden sein, dass man sich mal wieder leer macht. Ja, dass man die Antennen auf Empfang stellt, dass man mehr zuhört als redet und sich einfach öffnet. Ja, irgendeine spezielle Nachricht, die einen hier erwartet. Die Nachricht liegt hier im Haus der Sicherheit, sie liegt um den Berufsbereich und sie wirkt hier sehr stabilisierend, auch auf die Seele und hier auch auf die Finanzen irgendwie. Und die Botschaften können hier überall herkommen, ne? Himmel, Engelreich, Ahnen, ne? Oder von auch Menschen, die dir irgendwie nahestehen. Ja, und du darfst dich hier, oder wir dürfen uns hier wieder mehr öffnen. Wenn ihr jetzt guckt, wir korrespondieren mit dem Buch, ne? Wir nehmen auf, wir saugen auf, wir nehmen Wissen auf, ne? Wir erhalten Infos, wir werden instruiert. Okay, ihr Lieben, ich wünsche euch eine wunderbare Woche. Wer jetzt noch dranbleiben möchte, kann sich eine Wochenbotschaft noch aussuchen. Für alle anderen, ich drücke euch und bis Sonntag. So, hier bin ich wieder. Ihr habt die 2 Engelchen hier. Und wir schauen, was die Woche uns noch mitgeben möchte. Ein bisschen persönlicheren Botschaften. Ihr hört hier wieder meinen Ventilator blasen. Was ein Geschenk habt ihr mir da gemacht. Der hat mich echt gut über den Sommer getragen und trägt immer noch. Also, das war echt eine gute Investition von euch. So, ihr Lieben, dann sucht aus. Wir nehmen vielleicht noch eine Seherkarte dazu als Thema, wenn ich sie gleich habe. Vielleicht wisst ihr es auch schon, was ihr nehmt. Wenn wir noch irgendetwas klären müssen, dann machen wir das mit den Lennys, aber meistens ist es ja nicht der Fall. Ja, ich kann mich schwer entscheiden. Ich würde zu dieser Seite tendieren, wobei ich jetzt ehrlich gesagt geschwappt bin. Ich hatte vorher die andere. Okay, also hier kommt das spirituelle Dasein, der Lebenssinn, der aus der Spiritualität geboren wird. Und das wird hier nächste Woche eine große Rolle spielen. Ihr erinnert euch, wir haben nächste Woche alle Spiritualitätskarten an Bord. Und manch einer mag sich vielleicht auch damit auseinandersetzen, da auch mehr Wissen wieder zu vermitteln. Manchmal macht man das auch unbewusst, ne? Ja, und die Spiritualität kann uns hier auch aufzeigen, dass wir durch Vertrauen in die Dinge Sachen zum Guten wenden oder etwas, was zu unseren Gunsten ausgeht. Und die Karten sagen hier, bleib verbunden, dein Wunsch ist in Reichweite. Okay, dann haben wir den Baldrian. Das hatte ich auch gesagt im großen Blatt. Die Sachen, die da anrollen, können ein bisschen aufregend sein oder stressen. Und der Baldrian sagt dir hier, dass er dir die Angst vor Dunkelheit nimmt, die Schatten ins Licht holt und sie ins Leben integriert, die Selbstliebe wächst. Das hatten wir im Herz des Kartenblattes drin. Ist immer wieder bezaubernd.
Und hier haben wir noch den Engel der Balance. Lasse deine aktiven und passiven Energien ins Gleichgewicht kommen. Also etwas möchte Harmonie haben, etwas möchte, dass die Waagschalen ausgeglichen sind und dass man nicht so das Gefühl hat, man müsste aus der Reihe treten und besonders viel machen, investieren und tun, sondern dass man auch das Ruheprinzip mit einbezieht. Hier habt ihr langfristige, stabile Verbindungen für die nächste Woche bei all euren Dingen, die ihr neu beginnt, die ihr zum Wachsen bringt. Und am Ende habe ich hier zweimal die Erfüllung für die Dinge und das noch zusammen mit einer hohen Erkenntnis und einer ausgleichenden Gerechtigkeit, würde ich es mal nennen. Dann nehmen wir die andere Seite. Bei euch geht es darum, dass die Situation, in der ihr euch befindet, authentisches Vorgehen braucht. Ne? Und wir werden hier auch erinnert, dass wir die Grundlage für unsere persönliche Kraft aus der Authentizität nehmen. Also kopiere niemanden, mach dein eigenes Ding, hadere nicht mit dir rum, wenn du mal denkst, oh, ich bin so anders. Genau das liegt wahrscheinlich in deinem Potenzial, dein Anderssein. Ja, und hier geht es darum, dass du dich ein bisschen bewegst, aber ich glaube, die nächste Woche erlaubt auch nichts anderes. Also man kommt da schon in Fahrt. Es kann jetzt eine geistige Bewegung sein oder auch eine körperliche. Auf jeden Fall mach es so authentisch, als du kannst. Wir haben hier die Birke. Die Birke kommt ja als Pionier und Lichtbaum entgegen, der Leichtigkeit und Fröhlichkeit ausstrahlt. Ja, und hier haben wir bewege dich und hier sagt die Karte, dieser Baum hilft dir, neue Dinge in Bewegung zu setzen und du darfst ja auch freudig damit anfangen. Also nicht so dieses, mir ist das jetzt lästig, sondern ich freue mich. Wow, was habt ihr hier? Den Engel des besonderen Schatzes. Also ihr erkennt hier irgendwo einen tieferen Wert, die heilige Essenz von etwas. Und ihr blickt hinter die Kulissen. Ne? Und möglicherweise entdeckt ihr das auch in euch selber. Oder bei dem, was ihr vermutet, was nicht gut an euch wäre. Da zu erkennen, dass genau das euer Potenzial ist. Das könnte hier eine Rolle spielen. Wir haben das Geheimnis. Hier kommt viel an die Oberfläche. Hier öffnet sich Wissen für dich. Auch das hatten wir im großen Blatt. Zusammen mit dem Erkennen, dass irgendwo ein besonderer Schatz liegt, ist das natürlich mega. Ihr habt eine gute Berufsqualität, eine kurze Zeit und ein freudiges Ereignis. Ihr Lieben, ich wünsche euch einen schönen Freitag, ein schönes Wochenende. Ich drücke euch und bis Sonntag.